Hast du ein Mädchen, da draußen dann, und du liebst sie, ganz sicher dann. Sie hat ein Herz, schon erobert hier. Hey, du brauchst das, jetzt bei dir. Hast du mal Sorgen, bist du nicht allein? Ihr seid jetzt ewig zusammen vereint. Ihr könnt es teilen, alles dann. Und ihr werdet es dann schaffen, ganz, ganz sicher dann. Die Liebe ist ein Herzblatt hier, von deinem Herzen auch. Sie schafft auch alle Sorgen, wenn du sie liebst dann auch. Hey, ich weiß, es ist so dann, ein ganzes Leben hier. Wenn uns die Liebe verbindet, dann passiert uns nichts mehr hier. Bist du auch mal draußen, hey, in der Natur, meine Damen? Und fühlst dich so alleine, dann schau den Himmel an. Hey, dann wirst du sehen, ich schaue zurück. Und manchmal finden wir zusammen für immer Unterglück. Ja, die Liebe im Herzen, nicht für uns zwei. Die geht niemals zu Ende, niemals dann vorbei. Die Liebe im Herzen dann, die brauchst du und ich. Und wenn wir uns auch mal nicht dann sehen können, so. Hey, dann hab ich dich in meinem Herzen, bin so froh. Hey, ich weiß, ein Anruf dann oder ne Videokonferenz mit unseren beiden Handys. Dann sind so richtig, dann vereint, vereint, wieder zusammen dann. Ich ziehst du mich vom Weiten und ich auch mal dann. Wir können miteinander sprechen. Auf ebenen dann hier sind wir auch getrennt einmal hier. Ich schenk' ich schenk' ich schenk' dir die Liebe meines Herzens. Schenk' ich schenk' ich schenk' sie dir, nur dir, ein ganz allein. Weil ich weiß, ganz tief in meinem Herzen, da wirst du und ich immer so glücklich sein. Ich schenk' dir die Liebe meines Herzens. Ich schenk' ich schenk' ich schenk' ich schenk' ich schenk' ihr euch. Untertitelung des ZDF, 2020